der Mann in der Gas RNL Aufmerksamkeit, als sie die Objekt. Un Rasier und in der Linte Kleidung sitzt auf dem Bürgersteig, völlig durchnässt vom Regen. Kein Regenschirm, kein Interschlupf, nur papinte sich, die sich im Wolkenbruch langst in Brei verwandelt. Nellers vers pur diesen vertrotenstig demitled. Diese morgen jeste in kalt, gros élan, das irbi in die knochen zu Krischenschen. Aber si jeste schon 15 Minuten zu spat zu irem vorstellungs gesprach BUI Morrison et associat und un Klamer ir abgenuts map vor irer Brust. Si kann es sich nicht lesten, zu spat zu kommen, nicht, wenn ihr miet beredrei woschen überfallig jeste und ihr vermiete enfant, ime bedrohlich sprachnachrichten zu interlassen. Also muss si sich beilen, doch irgent d'etoi en dem man last si inhalten. Die meisten manchant in senelage waren zusammenge koer und urden versuchen, sich kleine zu machen, insichtbar. Diese man sitzt da, alobeiachem die gas geuren wurd. Selbst uier da auf dem nascent pflaste im strömenden Regen sitzt, at sen altun etwa benai majestatisch. Saint-Rucken jeste gerad, die schultern durchgedrückt, miene wurd, die völlig im Widerspruch zu seinen Instanden zu stehen schien. Und aller aufblickt und sich ihr Blick treffen, stockt nel der Atem. Sein Blick jeste beruhigend, nicht bedrohlich, aber ruhig. Zu stolz für jemanden, der an den Instanden, die iachen ihrer gebracht haben, at zerbrechen müssen. Vor allem aber haben sie den ungewohnlichsten Bernsteinton, den sie gesehen hat. Das Brun sie jenes stolpern. Ihr Fuß erwischt en une Ebenenstein, und plötzlich fällt sie nach vorn, ihr Map flieht aus der Hand. Der Inhalt ihrer Tasche verteilt sich über das Nasspflaster, ihr Brieftasche, das sorgfältig entwickelt Sandwich, das ihr Mittagessen sollt, ihr uralte Walkman, jeder Stift, den sie besitzt. Nicht schon wieder, flüster sie und Christoph andant und knien, alle auf zusammen, bevor unir jeste oder weggewet wird. Das sieht sie, wie sich die an de Freunden man neben ihren bewegen. Nelspan sichant, warte, das das Geld entsteckt. Si würde iachem nicht einmal verdanken, wenn etat. Stattdessen sammelt ihr verströten absoliketan mi sorgfältige Präzision auf und altir alemi ene sanftein, die si völlig überab. Ich glaub, das Gehörinan, sagt mit je festim. Bitte nicht algejan lestung. Lent sich enfak wider en daiwan, mi derselben unerklarlichen Fassen. Dank, brun el hero und nimmt ihr Saken mi lecht ziternden en dangejan. Das Geld in ihrer an dieste ihr Busfarschen nach Chose, der klein Puffer, der ihr Vielechte inabandessen ermöglicht, falls das Vorstellungsgespräch so schlecht läuft, wie sie erwarte. Und doch, onlange darüber nach Südanken, drückt sie die erknitterten in sen en Flash. Für sie, sagt sie les. Koffen si sich etwa warm zu essen. Dajar, wie sie daraufhin en site, schnur ihr die Brust mi enem Gefühl zu, das sie nicht in Ordnung kann, alat si gerad etwa au sergeonlich jetant und nicht etwa enfak nur manchlich. Dank, sagt les. Nel nicht und will gerad wegelen, zu der Vielecht letzten Chance auf finanzielle Stabilität elan. Doch dann bemerkt sie den dunklen Fleck, der sich auf dem nassen Pflaster ausbreitet, dor, der man sitzt. Blü. Si bleibt stehen, ihrer Samer, als si genoe insiet. Wie hat sie das übersehen können? Der Mann mag je fast sein, aber jetzt sieht sie, was der Regen und die Schatten verborgen retten. Sen Jack en Lechthofen und Gibenan d'un clan, nassen Fleck en Senan Rippenfrei, au Blü durch Saint-Zeris nem Siker. Sie sind verletzt, ruft sie aus. Der Mann blickt en Sene Seitinab, alwer überrascht, si blutant vor zu finden. Das jeste nicht, sagt jeste zu blass, dankt nel, und sen lipen haben en blolichen Stich angenomen, der nicht mit dem kalten Regen zuten hat. Das jeste nicht, sagt sie bestimmt. Sie müssen das ansehen lassen. Sie best sich auf die Lieb. Kann sich offensichtlich kennen arstoder kein krankeno lesten, das jeste en Gesicht sene instant klar. Si dankt an das Vorstellungsgespräch, das auf sie warte, en ihr überfallig miet und ihr schwindenden Möglichkeiten. Dann blickt sie zu diesem mysteriösen Mann, der ihr geholfen hat, waren in eine Gas blüte und nirgendwo kann. Kommen sie mimir, sagt sie und streckt ihr Hand aus. Ich kann die und reinigen und sie richtig verbinden.
Etwas Uktuber Saint-Gesicht. Doch blebt vollkommen sti und start auf ihres gestreckt unsere reagirant. Die sti dent sich unangenehm. Ich subrigeant nel des. Nel versus den sanft lachen, in der Hoffnung, jachen mutigant. Oui essen si? Ich. Beginnt, alt danine. Sen Bernstein farbenant aux gens treffen hier, und zum ersten Mal, set si jachen geseant hat, sit wirklich vers Laurent aus. Ich kann mich nicht erinnern, murmelte Der Regen fällt weiter zwischen ihnen, waren dies Wort in der Luft tangent. Kapitel 1. Sie können sich nicht erinnern? Wiederholt nell und start jachen verwirrten. Was soll das überhaupt essen? Ihren Namen? Die letzten paar Tage? Si Wilmer Fragent, aber etwa in seinem Ausdruck, vers Laurent und Benais erbrechlich, alt si davon abe, nach zuboren. Viellecht ist in Schock durch den Blut verlust oder in Trauma von dem, was jachem dies und sich führt. So oder so, hier insusten und tenant vers letzten Mann im strömenden Regen überfragant, hilft niemandem. Schon gut, sagt sie sanft. Das können wir spate klaren. Blickt noch einen langen moment auf ihres gestreckt bevor langsam danach greift, si unemen. Sen Finger sind kalt, trotz der Warm, die sie übergefühlt hat, und sie kann die Anstrengung sehen, die jachen koste, sich aufzurichten. Gib gleich die eken Apothek, sagt sie und für jachen aus der Gas. Ich muss richtig Material besorgen, die unsurenigen. Die Apothekrin, en froh mittleren alter mi freundlichen Ogen, wird sofort aktiv. Tiefe Schnitt? Fragt sie und sieht d'un aus den Regalant. Si brochant Antiseptikum, Gaz, me disinich klebeband und dies Wasserfesten pflaste. Sehr wichtig, si trocken zu halten, sobald si joreni jeste. Beui solchen und den kommt schnell zu infektionen. Nel nicht und beobacte den waxanden stapel en me disinichem Material. Worauf sollte achten? Retingent, die sich wonder und ausbretten. Rotstreffen? Irgendin un jouen liche geruch. Die Apothekrin type die sumein. Das macht $3,000. Nel weird flow imagen. Si öffnet ihr Brieftasche und zahlt die Majranchen darin. $18. Das ist alle. Ich offensian, waren ihr die ins Gesicht steckt. Et mir leid, ich hab nicht genug. Der Gesichtsausdruck der Apothekrin wird verstand nicht wohl wesche. Haben Sie aus etwa, das ist dessen verwenden können? Ich hab Wasserstoffperoxid, sagt nel schnell, und Reinigungsalkohol. Das Geosch, nehmen Sie dann nur die Verband. $12. Erleichtern durchströmt sie, als sie das Geld übergib. Wider drossen länder namen los man an der Apotheke nuan, Saint-Gesicht noch blase als über. Men wonum jeste nur ein paar Strassen entfernt, sagt sie und un Klamer die kleine Apothekantut. Ich hab alle an der, was wir brochant, dor, und jeste warm und trocken. Sieht sie mit diesen benruigenden Bernstenogen, und sie kann den inren Kamp sehen, der sich auf sen Anzügen abspielt. Jeste in Ordnung, sagt sie. Sie sind verletzt, und ich biet hilfen, das un manchant nun mal. Etwa in ihrem ton falschen et für jachen zu entschäden. Nicht en mal, en knapp, dankbar gest. Kapitel Zwein Wono jeste in marot drestekis gebod, das schon besser jarzen geseant hat, mi ablatern des farb und tene en gangstur, die beui fechtem vetter klemt. Waren si die anstrep in den zweiten stock in aufstegen, jeste si sich ihr mysteriösen beglete inter ihr schmerzlich bewusst. Die Lézard, wie sich bewegt, wie jedes dite lirer un gebum midiesen benruigenden Bernstenogen auf une Menschen. Auf dem Treppenabsatz treffen sie auf Monsieur Hoffmann aus un B, der in seinem Schlafenzug und Pantoffeln daste. Oh, hallo lieb, sagt zunel und blinzelte le Naft. Ich wollt nur ich muss mich scholen. Für meinen Kaffee, aber ich kann mich nicht erinnern, ich mensch Hüssel angeleab. Nel sankt das Erz. Das ist das drittmal dies Wasch, das sie jachen so entrift. Monsieur Hoffmann, Sie sind nicht angezogen. Bringen wir Sie wieder. Bin ich nicht? Sieht aufrichtig überrascht aus.
Der Frand Tridvor, Ergreft sanft Monsieur. Hoffmann Andran Armuntilft, den alteran man zurück zu sene onungstur zu furen. Seltsam, murmelt solez, das nurnel et euren kan. Oasi este seltsam, fluster si zurück. Der Geruch. Kannst du nicht? Last den Satzos klingen und schüttelt den Kopf. Schon gut. Nel riecht nicht unjohnlich, nur den typisch modrigen Geruch en altan gebod. Nach dem si Monsieur. Hoffmann siche in sene onung abgesetztaben, furnel iren gast zu ihrer Regenantur. Iran zittern lecht, al simi iren Schlüssel entière, und plötzlich trifft sie die Realität descend, was sie datu, wie ein physische Schlag. Ihr Onung fühlt sich plötzlich unmöglich kleiner. Der Franzschein das ganz Wonsimer Alain Durchsen en Wesenet zu fühlen, diese groß, breit schultrich man mich nützante den Fingernageln und Stoppeln, die je de mange narben verbergen könnten. Was, wenn gefahrlich ist? Was, wenn ihrem zu helfen das Dumstoir, was si je jetant hat? Der Franzschein plötzlich en Spannung zu spüren. Bleibt direkt inter ihrer Turschwellstehen, altabstant, sen an sichtbar und offen en sen ansetan. Ich kann géant, sagt les, sen stim sanft, nicht bedrohlich. D'ailleurs, oui irenan aus Swagambite, gibir ein schlecht gewissen. Ein gefahrliche Mann wird das nicht tun, oder? Nein, sagt sie und schüttelt entschlossen den Kopf. Sie sind verletzt, und hesiten Sturm auf. Sie öffnet die Tür weiter und bedete ihrem, zu kommen. Ihr Wohnung ist klein, aber sober, ein Wohnzimmer, das gleichzeitig ihr Arbeitsbereich ist, ein winzig Küche und ein Schlafzimmer, das comme groß genug für ihren Selbet ist. Aber bevor ich mir dies Wund anse, sagt sie, waren sie sen regenas, schmutzig Kleidung müster, die nas Flecken auf ihrem Holzboden hinterlasst, müssen sie sich waschen. Wenn ich sie so verbinde, comment sie garantir eine Infektion? Sie verschwinde in ihrem Schlafzimmer und kehrt mi enem armvoll meiner Kleidung zurück, Jean, ein Pullover, sober Interwasch und Socken. Die Jurtan menem ex-freund, klar sie. Hat sie hier je la scène, à mi sere colgin usamanges aux gens ist. Saint verlust ist hier join, schatzich. Der Frand nim die Kleidung mi enem dankbaren niken. Das Bad ist da Durch, sagt sie und sagt darauf. Gib Shampoo, sef, sober entuché. Ich hab sogar un benutzten Rasire und Rasierschirm, wenn sie wollen. Waren erdücht, locht nel dem Geruch des flissenden Wasser und versucht, nicht an die Tatsache zu denken, dass ein Akter fremder in ihrem Badzime ist. Sie versucht, B.U. Morrison and Associaten Zurufen, Emir Vorstellungsgespräch zu verschieben, aber die enfandam last si komos reden, bevor sie aufle. Nun, das war es dann wohl mit diese Jobchance. Zuanzig Minuten spate öffnet sich die Badzimertur mi enem les anklicken, und alnel sich indret, stockt ihr der Atem. Frisch Rasier und frisch aus der Duchi ist der Frand. Attendreban. Attendreban offenar, da ihr die Luft aus den Lingenschla. Wie hat sie vorer nicht bemerken können, das Gesicht zu juivon ene Renaissance statuat? Sie starten en moment zu lange, waren ihr die Itz den naken oschkricht. So, sagt similechtes restim. Lassen sie un das sobern. Die und die ist schlimme als sie dacht, ein tiefe, sobrestich mi blutergusen an den Randern. Das sieht aus wie ein Stichwund, sagt sie und alt ihr Stim ruhig, waren sie Wasserstoffperoxid auftragt. Wann ist das passiert? Fragt sie und tüpft das Blumi enem Tuchabe. Vor ein paar Stunden, antworte die Stim angespannt vor kontrolliert Schmerz. Enig mane waren unzufrieden dami, das ich ihren Platz ausgehaltat, den Regen abzuwarten. Ene hatte in Messe, die sind schnell eskalier. Nel altine. Die haben sie wegen en Sitzplatz niedergestochen? Wen territorium alle ist, was manat, sagt les, die Ogens tätig ofir gerichte, verte die Mane, egal wie klein ist. Die und ist andlich sober. Sie tragt antibiotisch Salbof, vorsichtig und langsam. Sucht lecht. Sie sollten wirklich en Arstoff suchen. Das ihr wird rechen müssen, sagt schlicht. Drossen im der Sturm zu. Blickt zum Fenster, dann zu ihr. Bleben sie,
sagt sie bestimmt und strecht den letzten Klebestreffen glatt, zumindest, bis der Sturm vorüber ist. Müster sie, die Bernsteinfarbenant aux gens grünlich, dann nicht Nur, bis der Sturm vorüber ist, stimmt zu. Wie auf Stichwort roll donné wie in Güterzug über inan und die Lichte flackern. Kapitel 3 in diese Nacht linel wasch und locht dem Sturm, der Drossantob. Jedes Knarren des Altans Gebod macht si überdeutlich auf den Freunden aufmerksam, der auf ihrer Couche schlaft. Siche, sieht aus wie ein gefallene Engel, aber das bedeutet nicht, dass sie nicht im Schlaf erwürgen könnte. Simus irgendoinen nicht sein, denn sie fin des sich in einem Traum wieder, in dem sie mitten in der Nacht ines Badzime tapst und statt des Freunden ein riesige Wolf auf ihrer Couche ausgestreckt liegt. Die Kreatur ist gewaltig und schlaft friedlich mit dem Kopf auf der Armlehne. Selbst im Schlaf hat sie etwas majestatisch, etwas, das so wild alloch seltsam wirkt. Sie fragt sich entfernt, warum sie kein Ange ist davor hat, en riesigen Wolf in ihrem Wohnzimmer vorzufinden. Was für ein seltsamer Traum. Am nächsten Morgen amer der Sturm im Enoch gegen die Fenster, an aus ihrem Schlafzimmer kommt. Guten Morgen, sagt ihr Gast und dreht sich ihren d'enfant tas sans ubieten. Ich hoffe, macht ihn nicht aus. Ich hab Kaffee gemacht. Nein, das ist großartig, sagt sie und nimmt die Tasse dankbar an. Das retten sie nicht ein müssen. Sie betrachte Saint-Gesicht im Morgenlicht. Rasier und ausgerüstet noch Eindrucksvolle aus in der Nacht zuvor. Etwa benai aristokratisch in seine Haltung, selbst in der Julienen Kleidung ihr Ex-Freund. Haben Sie Ange? Fragt sie. Ich könnte Frühstück machen. Waren Sie sich in der Küche bewegt, und Specker verrollt, bemerkt sie, wie ihr klein Büchergal intersücht. Ihr Sammlung ist nicht enfantgrech, hauptsächlich gebrocht Taschenbücher. Die Brüde Karamazo, sagt und berührt den Rücken en Büch. Nel altine, den Pfannenwander in der Hand. Haben Sie gelesen? Sen Stirn les sich in konzentriert falten. Ich glaub schon. Ich erinnere mich, dass mir gefallen hat. Sie erinnern sich also en manche d'ange? Beobachte nel aufmerksam. Die Fraschen jachem schmerzen überretten. Nicht wirklich, nicht, was über das alle nicht aufwaschen in enegas vor etwas wie Monatan in Osge. Sagt, ich weiß nicht, wie ich dortange kommen bin. Vielleicht den Kopf verletzung? Schlanel sanft vor. Ich hatken verletzungen, ich aufwascht, antworte nurlere. Blickt zurück auf das Büch. Das ist das erst, was sich ein bisschen vertröpfelt. Ich erinnere mich, dass ich en der Zwingspalten, aber letztlich erlösenden Beson democht. Nellerst du jachem. Dan sollt das ihr Name sein? Sagt sie impulsiv. Bis sie sich an ihren richtigen erinnern. Dimitri. Dimitri? Wiederholt langsam. Das ist acceptabel, nämlich. Nel mus über seinen förmlichen Ausdruck lachen. Dimitri erstar plötzlich, Kopf schnell toch, à la Teuer et Jeur. Was ist los? Fragt Nel und stellt die Platte. Antworte nicht, steht statt dessen auf und gehen die mit der Rom, sen Nasenflügel beben lecht, die Luft schnupper. Kannst du das nicht riechen? Fragt en Dranglish. Nel atmet tiefein. Was riechen? Den Speck? Nein, sagt etwas stimmt nicht. Bevor sie antworten kann, schiest zurtür. Was zum Teufel? Murmelt Nel und folgt jachem in den Flur. Sie sieht jachen von halbe Treppe aus, wie versucht, immer Geschoss auf Zubrechen. Sie ist abgeschlossen, ruft sie jachem zu. Sie führt zum Esangsraum. Dimitri ignoriert sie und wirft sen Schulte gegen die Tür. Auf, sagt Nel und hält die Treppe hinunter. Du brochst tenant die Tür gib mi enem lotan krachen nach, und Dimitri verschwindet darin. Nel start schockiert auf den zerbrochenen Türrahmen. Was machst du da? Ruft sie und folgt jachem in den Keller. Ich werde mi menem vermiete bekommen. Der Keller ist dunkel und eng, je fühlt mi der uraltan es un sans des Gebod. Si kann Dimitri in der Nade Skessel CN,
Uer et toi mit intensive Konzentration intersucht. Ernsthaft, du kannst ihr nicht sein. Versucht sie erne und gedei trepinate. Bleb zurück, befielt er. Gib ein leck. Du kannst nicht hier drinnen bleiben, ist gefahrlich. Was? Nel last sich von Yachem die Treppe wieder auszeren. Was für ein leck? Kohlenmonoxid, sagt Dimitri und zieht sie in Richtung Gebodosgan. Wir müssen jetzt den Notruf holen. Okay, ich habe ein Telefon. Nein, ist nicht sicher. Sie berenacht draußen in den Sturm, der Regen durchnasst sofort ihr Kleidung. Das nächste Café ist en halben Block entfernt, aber Dimitri change nos Wissen, ou un ERG. Notfall, sagt dem Barista knapp. Wir müssen ihr Telefon benutzen. 20 Minuten spate beobakte nel vonder Andransstraßen set Haus, wie Feuerwehrleut in ihr Gebodströmen. Der Feuerwehrchef bestati in ereblich Gasleck im Keller, und das set Wochen Kohlenmonoxid in das Gebod en Gedringen ist. Ken anin, oui si das eros fin den Aben, sagt ene von inanzu Dimitri. Kohlenmonoxid at kenan geruch. Dimitri Sitaus, alwo le widersprechen, alnel vermiete, monsieur. Kep, gestrest und verarger en kommt. Worum geesier et gentlich? Forder und start nel ultan. Aben si dies kao verursacht? Gib ein gasleck, klarnel. At manchant tant conan. Die Lufting sans lâche brocht nurenan hors dans l'Ichantrit. Murmelt kep und fansich dan. Ich men, irubero giral. Dimitri Tridvor. Si wulstene. Sen stim jest kalt, prazis. Si wulsten, das in problem mider Luftung gab, und si aben nicht jetant? Kep wecht en schritt zurück. Nunoren si mal, si aben die Verantwortung, für si cher bedingungen zu sorgen. Dimitri Farfort, Saint-On-Scharf. Das Felan ene ordnungs gemassen Gazerkenung und Lüftungswartung jeste in klare Verstos gegen die Bovorschriften. Manchant retten sterben konan. Monsieur. Hoffmann war in letzter Zeit verwirrt und Yachem warschleck, interbricht nel, waren sich die Puzzleteils usamment setzen. Deshalb war so désorientiert. Hat sich langsam selbst vergiftet. Kep gesicht weird blas. CNC, niemand muss daro en groß sach machen. Si werden von maintenant en walten eren, sagt Dimitri Osdruxlo, sen Stimbier en Drohung, die selbst neller Schodern last. Farlasich Gefardung, Verletzung der Bovorschriften. Warten si, sagt Kep Verzwefeld. Vielecht konan wir ein Ijan. Wiwer et midrei monatan miet frais? Si cherzen. Dimitri interbricht Yachen, sen Bernstein farbenant aux gens lodern. Si aben durch criminel farlasike le ben Gefardet. Dimitri, sagt nel les und le Yachem sanften en dof den arm kanich kurs mi inan redan. Si kan die spanungs puren, die von Yachem australt, aber last sich von ihr besetzien. Si, sagt similizer stim. Ich schatz, was sitin, aber niemand hier kan sich en walt lesten, schon gar nicht si. Dimitris main de fnet sich, alwo le protestirant, dan schließt sich und blinzelt, alwer Yachem diestatsach gerad erst wider en fallen. Darum gehe nicht, sagt schließlich. Darf dami nicht durch kommen. Kommt nicht dami durch, sagt nel bestimmt. Biete jedem drei Monate miet frean. Das ist jetzt en estilf. Dank inan sind alin sicheret, das ist was zalt. Si beobacte, ou damirin, sid den moment, in dem sich sen star altung lechtant spant. Die artan kantan sene autorita werden weche und sit fast wider verletzlich aus. Sind si wirklich, Dimitri? Fragt sich schnell, waren si Yachem nach danklich in den Sturm staren sit. Capitel viespate en diesem Aban, al die Feuerwehr andlich Antoine Gib, stegen nel und Dimitri in kameradschaftlichem Schwegen die Trepp zuirer Onuminov. Lassen si michir und überprüfen, sagt nel, sobald sie drinnen sind. Dimitri nickt, lasst sich auf die Kusch nieder und hebt den Julienen Pullover an. Nel kniet neben Yachem, ihr Finger bemühen sich, den Verband vorsichtig zurückzusehen. Dan Starsi. Das ist nicht möglich, flüstert sie.
wo noch in der Nacht über die tiefste gewesen war, ist jetzt nur noch glatt, inverserto. Nicht einmal en Narb ist zurückgeblieben. Ich verstehe nicht, sagt Dimitri und start mit derselben Verwandern ici auf Senan et Jenan Oberkörper. Nelfar mit dem Finger legt über die Stelle, an der die gewesen war. Ich hab mir sorgen en Infektion gemacht, darum, dass si je werden müssen, murmelt Zimmer sich selbst als Hm. Vielleicht war sie nicht so tief, wie wir dachten, schla Dimitri vor, aber seine Stimmfeld die Überzeugung. Vielleicht, stimmt Nelzu. Si staren sich im Lampenlicht und Telan en moment gens setige Verwirrung. Doch die Verwirrung verflie, und waren sich die Zwischen in Ausdent, wird nel schmerzlich bewusst, wie sie sich sind. Wie sie immer noch neben Ihrem auf der Kusch kniet, ihr Hand auf seine nackten Brüste ruht. Ihr Atem stockt, aller sen andept, sen Finger knapp über ihrer Handschuhe. Dann bricht die Realität wieder herein. Ich sollte géant. Dimitri sieht seinen Pullover wieder erinte und steht abrupt auf. Géant, wieder rollt sie. Mir gehe besser, sagt Sie waren mehr allgütig, aber ich sollte ihnen ihren Freiraum zurückgeben. Nel verspüren seltsamen Drang zu protestieren, grün zu finden, warum bleiben sollt. Aber kenne davon Egypte Nansin. Hat recht. Jeste joeit, die Krise jeste vorbei, und sie hat kennen wirklichen Grain, jachen zu bieten zu bleiben. Natürlich, sagt sie stattdessen und zwingt sich zu einem Lächeln. Lassen sie mich ihnen etwas zu essen einpacken. Als sie ihnen immer zurückkehr, les Dimitrisen altan Kleider zusammen. Behalten sie die, sagt sie und nickt in Richtung der Kleidung, die tragt. Die passen ihnen sowieso besser. Sind sie sicher? Vertrauen sie mir, ich will sie nie wiedersehen. Die Bitterke in ihrer Stimme überrascht sie bed. Dimitri nimmt die Tüte mit dem Essen, sen Fingers treffen ihr dabei. Dank, sagt leise, für alle. Ihr Freundlichkeit, ihr Süß, ich weiß nicht, wie ich ihnen zurückzahlen soll. Das war nicht, wer sicher Ihrem nel. Nein, sagt Dimitri zu ihr, und toi benai wild in sen Estime. War nicht. Sie haben einem Freunden geholfen, als sie allen Grain retten, nicht zutin. Sie haben ihre Sen geteilt, ihr Sicheret. Altine, bonne nuit. Ich erinnere mich nicht, ich vorher war, aber ich glaub nicht, dass ich freundlich war. Ich glaub nicht, dass ich jetan hat, was sie jetan haben. Und dann ist ruhig und lasst sie in ihrer plötzlich zu stillen Wohnung zurück, aussi auf die leere Couche start, auf der geschlafen hat. Kapitel 5 Etage verjuan in einem Dunsthaus gewöhnlicher Routine, die sich irgendwie völlig falsch anfühlt. Nel Gesüvorstellungsgesprachen, kommt in ihr leere Wohnung nach Haus und versucht so zutin, alwürd sie nicht ständig zur Couche hinüberblicken, auf der Dimitri geschlafen hat. Sie redet sich ein, essaye lächerlich. Sie kann Ihren wenige al 48 Stunden. Manchen bohren nicht so schnell en Bindung zu völlig Freunden auf. Aber dann bricht der Sturm los. Beginnt gegen Mittag als starke Regen, von der die Insurrechanden Antoisrang-System der Stadt überlaufen lässt und Straßen in Fluss verwandelt. Abansteger sich zu etwa apokalyptischem, Landwind, die an ihren Fenstern rütteln, Hagel von der großen Golfball und Regen, der so dicht ist, dass sie das Gebot gegenüber sehen kann. Nel gehen ihrer Wohnung auf und tabe und prüft zwangaft die Wetterbericht. Alle, woran sie denken kann, ist Dimitri, irgendwo da draußen in diesem Albtraumwetter, mir nicht all der Kleidung am Leb. Senur alt sie nicht mehr aus. Sie sieht ihren dicksten Mantel an, schnappt sich einen Regenschirm und wagt sich in den Sturm. Der Wind wirft sie fast comme das sie einen Schritt vor die Turgeset Stadt. Die Straßen sind fast völlig verlassen, abgesehen von Jean en Satzfahrzeugen, die Miolanden sirnen vorberasen. Wasser schießt Wistrom schnellen durch die Rhin, und sie muss sich an Auswanden festhalten, nicht mitgerissen zu werden. Sie schafft bis zu der Gas, in der sie jachen zuerst gefunden hat, leer, bis auf Trume, die der Wind hineingejoe hat. Géant? Könnte ihr Changement diesem Wetter géant?
Si will Gerard of Geben, Durchnast bi of Dijk Nochen und Eftig Ziternt, Alsi en Gestalt inene en Jean nicht Zwichen zwei Jebodan Koernsit. Dimitri, Ruft si und Kampft darum, Gegen den Wind dans Ukommen. Blickt auf, und selbst durch den Regen kann si sen Überraschung sehen. Nel? Si Tochan en Blick über den Sturmgepechtan Rom Zwichen in Haus. Du bist ime noch hier, sagt si und de te auf den Berek, in dem si ja chen zuerst je fin dans hat. Ein klen la chen zuptan senem main doinkel. Nun, dachtisch, nur für den voll. Dayar, uer das sagt, schnur ir dai brust zu. Nur für den voll ovon? Voll si nach jachem suchan urd? Dai möglichke, das et je oft aben könnte, last trot des kalten regen swarm durch sistremen. Comme Mimir Zurück, sagt si impulsive. Bit, du kannst beui diesem Wetter nicht hier drossemble ben. Nel? Was, wenn en kein gaslek gib? Interbricht si. Was, wenn ich je manden mi enem superjuruxin broch, das je bot zureten? Superjuruxin? Dimitri Sitaus, alur de Gegen et inweter la chaîne en canfen. En besonde stark ou in belast trumé en inan vorbefligeant. Senand komtoch, 6 ustutsen, die Finger sanft, aber fest en irem arm. Der Sturm wird schlimme, sagt Siles. Ich werd nicht schlafen können, wenn ich weiß, dass du hier draußen bist. Sit si enan l'enjean moment, Regen tropft von senem d'un clan ar. Du kennst mich nicht einmal, sagt Das stimmt nicht, protestiert si, und das engestan nie fühlt sich schwererant, alle sollt. Du bist mein Freund. Comme Mimir Nachos, Dimitri, sagt si sanft, nur, bis der Sturm vorüber ist. Nicht schließlich, und sis puren erlechteren durch sich strömen, die so stark ist, das fast schwindlergent ist. Nur, bis der Sturm vorüber ist, stimmt zu. Kapitel sex zurück in ihrer Wohnungstehen si tropfnas in ihrem kleinen en Gangsberech. Ich soll dir inantu scholen, sagt Nell, si schmerzlich bewusst, wissen nassen kleder en seinem Körper kleben. Das wär gut, stimmt Dimitri zu. Si wuselt erom, samelt trocken kledun und entuche zusammen und versucht zu ignorieren, ihr Puls schneller wird. Ich werd nur. Du kannst dich umsehen, sagt si und de tes Schlafzimmer. Ich werd etwa schlafen géant. Soltest du hoch, ist spat. Gia, stimmt zu, macht aber ken anstalten in Richtung des provisorischen Bett. In Ordnung. Si stehen in ihrem kleinen Wohnzimmer, das gewischt unos gesprochene Dinge laste auffinan. Nun, sagt Nell schließlich, gut nacht. Si flüchte in ihr Schlafzimmer, aber en Schlaf ist nicht zu danken. Nicht mi jachem auf der andran seit der Rouen. Jedes Knarren, jede Bewegung auf der Couche, jeder Atemzug, den nimmt, klein, alwer direkt neben ihr. Nach ene gefühlten Stand gib si auf. Barfuß schlägt si zur Tür und drückt ihr Ordagent. Stie. Si öffnet si vorsichtig en spalt und spatino. Das Wohnzimmer ist in mon Licht getauscht. Dimitri sitzt auf der Kant der Couche, die Ellbogen auf die Knie gestützt, und starrt aus dem Fenster. Stie, waxam, alur de etwa in den Schatten jagen. Kannst doch nicht schlafen, flüstert sie. Dreht seinen Kopf zu ihrer Stimme. Selbststimme d'un glanzen sen ogen. Nein, sagt sanft. Si tritino, sich plötzlich ihr dünnen nachstemmt und ihrer Nackten ben überbewusst. Die Luft fühlt sich kaltean, ihre gespannte. Ich dacht, ich mach vielleicht etwa ti. Camille, sagt sie und versucht, lassig zu klingen. Das hilft manchmal. Elfen? Wiederholt und etwa d'un amusiert in seinem Ton. Siros persich. Möcht du welchen? Si greft berenach dem wassercoché, al si jachen ofste en hört, schritt inter sich, langsam, kontrollier. Nicht laut, aber praz. Und al si sich andret, ist hier. Si wecht instinktiv zurück, daitek drückt sich in ihren intran rücken. Folgt ihr und bleibt stehen, kurs bevor si berühr. Nein, murmelt sen stim wie roch, ro und tintin. Si befechte ihr lippen.
Syncope sankt sich tiefe, und sis pur, wissen naziren als treft. Ich will kenanti, murmelt sen lipen streffen iro. Si schluckt. Nein, fragt sie. Irand fliegen zu sene brust, egentlich jachen wexustosen, aber sitin et nicht. Si kralen sich staddesen in saem und zien jachen naer. Du richt nach regen und itz, antworte und nach etwa susrem darinte. Dimitri, ocht si, ir ganze körpe vibrir. Du warst so gütig zumir, fluster Las et mich dir vergelten. Der kus bricht über sierin wider sturm drossant, ingrig, ruxicht slow, überfallig. Kust si, alwer de sich misenem körpe en etwa erinern, bevor s'inverstant nach kommt, alwer ir main in joemni, das in enem andran le ben je cantat, und der ist velig vergessen. Capitel si ben nel wacht vom les encliren von keramik und dem sanften sichen en eerd flamof. Si tapst barfus in dai kusch, dai bomwol ir nachtem klept en schlafjoarm terro. Dimitri steta emerd, barfus. Aller si chindret, si en uséan, le sten sen bernstein farbenant aux gens immorgent licht, und saint lansam, trage la chaîne brun si fast of dai knie. Morgent, brumt dai stim nok ro vom schlaf. Morgent, sagt si, plötzlich schüchtern. Reicht ihren tas, sen fingers treffen ir, und ir magen flatter. En sanft, nerveuse au fregain, dai si set irer tinagerzet nicht mehr gespurat. Der Sturm ist vorbei, murmelt si. Das ist wall, sagt dai aux gens aussi je richte. Du contest nok enant tag bleben, the gersi. Nuruem si chers géant, der wetterbericht at möglich nach beben erwant. In moment der stie, dan zucht Saint-Mind. Nach beben, widerolt und trit mi enem finkel ninden au janvor. Ich verste. Du bist nur verantwortungs bewusst. Ich bin extrem verantwortungs bewusst, wider si untept daskin. Gia, stimt zu, sen stimro, waren sen finger en arstran inter iror strechen. Das bist du point à le sikust, ist et lansam und warm, schmeckt nach café und etwa tiefrem, etwa unos gesprochnem. Ir körpe lent sich en jachen, bevor ir verstan nach kommt. Nur nok enant tag, murmelt en ir lipen. Doch ausenem tag werden zwei, dan en wosch, dan mer. Si finden in enan lechten rhythmus, nur das nicht daran lecht ist. Jeder haut contact fült sich elektrisierant. Jeder blick verweit enant tag schlag zulan ich bin en fak nur dankbar, sagt en nach mitag, waren si gegen dai en richt dran, Saint-Mind d'un swept ir kieferlini. Du hast mein leben jorete. Las mich dir men anerkennung zejan. Das ist anerkennung, köcht si, al sen finger midem somir aux embinspilen. Tief, selner schutern dank barquet, bestati feierlich, bevor niederknie, zu demonstriran, oui dankbar 5 Si cherzen uber ir arrangement. Nel nent iachen iren os joltenant man, Dimitri besté darof, das sich senant interalt ofime creativer verdi. Doch intedem humor lietoi tiefer, intensiver. Oui dayar, oui sen aux gens leer und trop tiraft werden, wen in andre man im tant et maladen mi ir flirte. Oder dayar, oui les und tief knurt, wen iren als kust, genodor, ir pulsaem lotestenschla. Du bist unersatlich, köcht si en nacht, si in dai kusch kisen druckt. Furdich, ocht dai stim rover verlangeant. Nur furdich. Dimitri gib sich nicht damis ufriden, en fak nur in irem rom zu leben. Gedai problem irer onum mi systematische effizienzant. Reparir nicht nur dai schranktur. Organisier dai jesant kusch furenant optimalen arbeitsablauf. Du must das alle nicht tin, sagt nel. Si altenant schrobandreer, den ironer claringerestat, und stetofenem stul, en lamp zu erechant. Ist ineffizi, problem en zuofen, sagt sachlich. Klen problem werden zu systemischen Fellern. Bald wetten sich Dimitris Organisationsfähigkeiten über ihre Onum aus. Erstellt Plan für die aux Instandhaltung, Rotationsplan, mi6. Chen zu helfen, da ihr jandui setzt werden, und das sich je mandaran eriner, in sugestim zu haben. Du kannst gut mi manchant un géant, stelt nel en aban fest, al si dai trep inofstejan.
EIST, als OB du Ime Weist, oui du Sid azu Bringst, Zutin, was du Wilst. Dimitri bleibt so plötzlich stehen, das sie fast Millichem zusammenstoßt. IST das etwa schlecht? Fragt aufrichtig neugierig. Nein, sagt sie, sich seine Finger en ihrem Elambogen schmerzlich bewusst. IST nur. Ungewohnlich. Spate, als sie im Bett inenande verschlingen liegen, kust ihren naken inab, mi comme je banditem inge. Sis pur, wissen zanir aus treffen, scharfe, als sie s'insolten. Etwa in sene stimziter. Ich sollt nicht. Stad des scènes grabt senan main diniro und interlast abdruck, je forme wissen inge. En nachmittag in irem stam café en schuldi si schnell, of die toilettes du géant. Als sie zurückkommen, lenten froh en irem tisch und spricht mi offensichtlichem intéressé mi Dimitri. Die well von besitz danken, die si trift, IST so stark, das si mitten im Schritt inhalt. Die frohlach tuber etwa, das Dimitri sagt, lent sich naher, und nel hat das Gefühl, ken luft mehr bekommen. Welch recht hat sie, versüchtig zu sein, wenn sie nur mitbewohner mi jouissen vor zugen sind? Doch als sie sit, oui 10 francs mi Jachem flirte, den lechten Charme in Dimitri se flichen Antworten bemerkt, kennt nel mir schreckender Claret, das sie nicht nur virgent d'etwa au fur Jachem Saint Will. Si will alle saint. Der je dank trift si oui in Güterzug. Si ist in Jachem verliebt. Wann ist das passiert? Wann wird der mysteriös Mann, den si je reteat, zu der Person, und die si sich in Leben nicht mehr vorstellen kann? Ihr Kopf schwirrt angesichts der Traguet ihrer Erkenntnis. Si ist verliebt in einen Mann, dessen waren Namen si nicht einmal kennt, einen Mann, der in ihr Vielecht nicht mehr sieht allen vorübergehenden Interschlupf und Beckmann-Sex. Du bist set dem Café Wander, bemerkt Dimitri auf dem Weg, sen Nasenflügel beben lecht, alurde ihr Stima am Geruch erkennen. Mir gees gut, ich dank nur nach. Muster ihr Gesicht en l'enjant moment, dan nicht Weist du was, lass mich tabankoschen. Das müsst du nicht. Ich will, sagt bestimmt und nimmt ihr Gesicht in sen Hand. Lass mich für dich sorgen. Saint-Domaine stretcht über ihr Lippen, und sie merkt, oui si sich der Berurin en le, alwürd si von ene manutischen Kraft zu Jachem Zojan. Ok, flüster si. Lachelt, lansam, scharf, voler vers prochain Jean. Gut, ich bin in ene stand zurück. Sistetime nog da und lachelt in sich hinein, allen rostim ihr Jodanken durchbricht. Si solten sich schamen. Nel wirbelt rom und sitenant gut gekle de temps, mit l'alten man auf sich zu kommen, Saint-Gesicht vor abschverser. Saint-Eurer en zug und Saint selbstbewusst auf trotten schreien nach Geld, doch Saint-Gesicht sos drück ist volewut. Oui bit? Sagt nel verblüfft. Mi diesem man zusammen zu sagt sen stim weird lote. Ignorirant si j'ai flissant ol dai le ben, dai ruinirat, veiller inan hübsch koft? Et mir leid, ich weiß nicht, wo von sis prechant. Blake Storm, spukt der Mann aus, co von Storm Industrie. Nel rinzelt verwirt die Stirn. Spielen si nicht die dum, ich hab si mi Jachem Josean. Warten si, nel schüttel den Kopf. Sprechant si von Dimitri? Dimitri, der Mann schno. Globen si, ich würd den Mann nicht erkennen, der mich Jean hat, men firmas überkaufen, si danos jouede, die profitablen tel verkauft und den Rest weggeworfen hat? Indert von manchant haben wegen Jachem ihren Arbeitsplatz verloren. Ich glaub, si verwechseln da jemanden, protestiernel. Ist nicht ihr Jardin, ist obdaklo, hat Amnesie. Amnesie? Der Mann lacht ro. Der Mann ist millionen wert. Sieht wahrscheinlich ihr Jardin raffiniert machabe, intersien, versteckt vermögenswert, weiß das schon. Nel eriner sich an Dimitris Wund, den schlechten Zustand, in dem gelebt hat, und vor allem an die verloren Blick, die bekam, wenn versucht, sich an Saint-Fruer le ben zu erinnern. Sie liegen falsch, bear si, aber der Zweifel schlägt sich berein. Ol dies widersprich bei Dimitri, sen Gewalt sprach, Saint-Geschäftswissen, Dayar, wie situationen beherrscht, alwer gewohnt, das Agents haben. Ich muss Jean,
Flüster si. Euren si, Kind, sagt der Mann, sen wit wechtene ermitled. Vielecht wusten si e wirklich nicht, aber jetzt wissen sie. Wenn ich sie wär, würde ich mich von diesem Mann fernhalten. Kapitel achtnel sitzt en enem Holstich in der Bibliothek, ingeben von stapeln alters et un Jean und Zetschriften. Si ist set Zweistunden dabei und durchkamt Altosgaben de Wall Street Journal, von Fortune und Businessweek. GD suchnach Blake Storm brun diesel bin möglich waret en Licht. Da ISTER, auf der Forbes Liste der 41 T40. Auf ene Titelgeschichte der New York Times, Amerika jüngst Milliardar, mi enem photo, BUI dem sich der Magen indret. Dimitri in enem elgantan en Zug, in enem glazernen bureau au Schubert Manhattan. Beglete von photo sen wet l'offigeant en Wesens in den Anton, sen Manhattan Pantouse, sene flott von Luxus Auto. Nel start darauf und fühlt sich mich jedem Bild kleine und timbe de tende. Der Mann auf diesen Foto joueurs une Welt, da so et von ihrer Engent in Zimmer onum entfernt ist, das si je noso gut verschiedenen Spesiengerant könnten. Der Artikel beschreibt sen en Rücksichtslosen Geschäftssinn und sen aggressiven Übernahmestrategien. Storm Industrie hat sen en Sitz in Manhattan, fast 3000 Meilen von Seattle entfernt. Sie kauft die Zeitschrift und Stolpernachos. Dimitri ist in der Küche, tragt Julien Kleidung und Rühr in enem Topf, à l'OBER dort ein Shirt. Der Anblick trifft sie in es Mark. Barfus in ihrer Küche, spielt Vater Mutekind, alwer echt. Alwer irgent d'etoi d'avant echt. Nel wirft IHM die Zeitschriften. Sie trifft sen Brust und falt zu Boden, die setan fachern sich auf und entulant Saint-Gesicht, das Vondor Erofstar. Die Stie, die folgt, ist Orambetoban. Dimitri start auf die Zeitschrift inab, und nel sieht je den Moment, in dem kennt nie über sen zu just. Hast du mich changelogeant? Fragt sie, ihr Stimme comme mer alle in flüstern. Ist das alle nuren Arwitz? Nein. Protestiert sofort und schüttelt den Kopf. Nel, ich. Blake Storm, liest si vom Titelbild vor. Netto Vermejean, 2,8 Milliarden. CO von Storm Industrie. Das bist du, nicht wahr? Dimitris Main öffnet und schließt sich, könnte die Wort nicht finden. Ich erinnere mich an nicht davon, flüster schließlich. Ein Mann ist auf mich zukommen, farnel fort. Kann dich. Sagt, du attest sen Firma erster. Das ist nicht. Dimitri blickt von der Zeitschrift auf. Ich würde niemals. Sie dichant, sagt nel und de auf die Aufnahme setan. Sie dir dies au sang. Dies Büro. Du könntest mein ganz Gebot aus der Portokas kaufen. Die Foto verspoten simi irem prank. Si dank tan iregen Spiegelbild im Badzimmer Spiegel et Morgan. Nudo Jean, second Kleidung. Ich erinnere mich nicht daran, diese Mensch zu sein, bearer, verzweflung in der Stimme. Das spielt kein Rolle, sagt nel und wende sich von IHMAB, veillez zu Serschmerst, Saint-Gesicht en Uséan. Si hat das Gefühl, IHN zu verlieren, alur de Herbere in jeune glitzern Welt und glättant, in die si IHM nimal folgen könnte. Jetzt, da du weißt, du bist, kannst du Nachos géant, murmelt sie. Nel, du wirst doch jetzt nicht hier bleiben, oder? Si blatter zu der Fotostrecksen en Wesens in den Anton. Sie dir das an. Du könntest stattdessen in eine Villa leben. Comme schon, Dimitris Stimme wird angespannt. Wir wissen nicht einmal, ob ich das wirklich bin. Könnte ein Doppelganger sein. Nel schüttelt den Kopf und geht en IHM vorbei in Richtung Küche. Essen wir also zu Aban, Gia? Wart. Warum solltest du hier zu Aban Essen, wenn du innerhalb benestend in irgent denem Michelin-Stern Restaurants pesant könntest, Blake? Diese nehm bedeutet mir nicht. Sian. Diese man sagt, du würdest lügen, farnel fort, das du wahrscheinlich steuern intersist oder vermögenswert verstext. Und du hast IHM Jeglo? Dimitris Stimme bricht. Einfach so? Enem Franden auf der Straße. Der Schmerz in seine Stimme lässt sie alle zurücknehmen wollen, sich entschuldigen und sautin, alwer das alle nie passiert. Aber sie kann nicht.
Die Fotos in Genoda, der Bewe für ein Leben, das so et Seralbirer Reichweitli, das et Genoso gut Fantasy 50. Nein, sagt Nell, ihr Stimme klein und gebrochant. Ich weiß, das du wegen der Amnesie nicht gelogen hast. Aber die Wahrheit ist, es spielt keine Rolle. Ist vorbei. Das hier. Sie macht en Wage und Bewegung zwischen ihnen, point kann nicht mehr weitergehen. Und warum nicht? For der Dimitri Siero, Saint-On-Laise. Veille. Warum sollte? Warum solltest du das hier wollen? Si de te in ihrer Winzigen Wohnung Hummer. Wenn du das da haben könntest? Si all das Foto sen en soch, das Bild verschwimmt vor ihren Tranen. Weil du da nicht drin bist, flüster Dimitri und sagt auf die Bilde. Du bist hier. Si staren sich durch den kleinen Roman, die lasst du nos gesprochene Gefühl zwischen ihnen. Nellers bricht mich jeder verjonden ce qu'un ein Stück Chammer. Hörzu, du solltest géant, sagt sie schließlich. Ruf den. Den Firma oder so. Ich will nicht. Gia, nun, ich will, das du etust. Du bist in meinem Zuhause. Dimitri Sojan blitzen golden auf, blitzen tatsächlich willicht, das von Metall reflektier weird. Du willst, das ich geh? Fragt Nell antworte nicht, kann ihrer Stimme nicht trauen. Si attend gst, wenn sie spricht, wird sie alle zurücknehmen, ihren Influence übleben. Nell? Sen Stimme ist jetzt roher, mi en scharf, die sie noch nie über gehört. Ist fast in Knuren. Gia, flüster sie, und das war erst etwa lebenswichtig in ihrer Brust. Ich will, das du gest. Dimitri sieht aus, alwo le widersprechen, die Schultern angespannt, und dann zuckt zusammen. Sein Gesicht versie sich vor Schmerz, und plötzlich stolper en anfar zu seine Brust, allobe etwa darin versucht, sich en wegnach drossant zu krallen. Was ist los? Fragt Nell, Beunruhigung durchbricht ihr Rüt. Antworte nicht, macht nur ein Geräusch, das Teiköchen, Teistenen ist. Sen atmen weird mühsam und schwesperlen Bild an sich auf seine Stirn, trotz der kühlen Abendluft. Dimitri? Angst verdran ihr Rüt, als sie jachen Kampfen sieht. Was ist los? Koer sich nieder, sein ganze Körper hesiter. Sen an sind zu Pfosten gebalt. Dimitri? Nell Stimme ist nur noch ein Flüstern, und setzen ersetzt gd an der Emotion. Stößt ein Geräusch aus, das tei grinsen, tei knuren ist, und dann beginnen sen knochen urbar zu knacken und sich zu donnant. D'un Fels priest auf seneo, waren sen Kleider zerressen und in Fetzen von iachem fallen. Sen and werden zu kloan, sen zan zu zanen, und sen wirbelsol krümmt und streckt sich, bis dor, wo Dimitri je coerat, nun ein riesige Wolf mit le standen Bernsteno Janstedt. Nell schret, der Lot en train sich un willkürlich ihrer Kelle. Der Wolf, Dimitri, sit si enan zerwechanden moment lang midiesen vertrottant aux gens. Dan dret sich und sprint durch fanste, zertrumer das Gla, aller in der Nacht verschwande. Kapitel non Nell steht wir star in ihrer verwüsteten Wohnung, Geben von Glasscherben und Zerisnem Stoff, und start auf das zerbrochen fanste, durch das Dimitri verschwunden ist. Daisti nach dem Kao ist Orambetoban. Zuerst ist der sanft, mysteriös Dimitri in Wirklichkeit in rücksichtslose Milliardarseo, und jetzt hat sich direkt vor ihr in einen Wolf verwandelt. Ich werd verrückt, flüster sie und fahr sich durch die Jahr. Ich werd wirklich verrückt. Sie sieht sein Gesicht wieder direkt vor der Verwandlung, die Verwirrung, den Schmerz, und danach, die Jahr, wie der Wolf sie mit solchem Herzschmerz angesehen hat. Sie spielt es immer wieder ab, das les Winseln, als sie schrie, die Jahr, wie zusammen sucht, al obéir en gst iachem körperlich weta. Und jetzt ist da drossant Alain, sagt sie. Der Gedank rüttelt sie wasch. Dimitri, Blake, Hiroshime ist, verwirrt und veransti, und sie hat iachem wegschickt. Die Schul trifft sie ar. Mist, atmet sie und schnappt sich ihr Jack. Sie muss iachem finden, erklärant. Irgent de toi. Sie kann nicht so belassen, nicht, wenn sie in iachem verliebt ist, nicht nach der
uer si ange en hat. Die Strassen sind unheimlich stief für den frühen Abend. Nelelt zuder Jean, in der si jachen zuerst je fin dans hat, und sucht je des gas, je den chatan abe. Dimitri, ruft Silez, Wilken aufmerksamkeit Jean, aber verzwefeld darauf bedacht, das siert. Dimitri, bit. Si ist auf albem weg den block in inte, allant si vont un temps paken. Was? Si will schreien, aber en roand les si Hubert iren mind. Si weird in den engens wichen rom zwichen zwei je bodan jezer. Irer zamer, waran si schwert, in die best, weil du si street. Aber sind mindestan zwei mane, vielecht drei, und si sind starke. Morrison, sagt je m'en interir. Ieste si das. Durch die Panik durch sit si den man, der Dimitri fruer cantat, aus dem chat entretemps. Gia, sagt und muster simi et toi, das en mitlet grenzt. En eder mane schippt Morrison in bindel bargeld in die hand. Bezaloun wiver un bar. Nel aux gens weten sich. Si wert sich eftige, versus zu schreien, aber je m'endructir in tu chaufnas und mind. Der chemise gestan coursi. Ken sorge, sagt Morrison, sen stim verblast, al die droge wirkt. Si werden in nicht wetin. Si brochant nurenan que der, Blake eros zuloken. Capitel dinel erwacht mi amern dem Kopf und dem Bitterangeschmack von chemikalien im mind. Si est mi kabel binder en enan metal stulinenem verlassonant la gero je fesselt, die luft ist schwer von rost und folni. Gelb strassant laternant licht drin durch zerbrochen fanste au schoben. Drei mané incrésant si oui roptière, grosse, musculeux, zustille. Et toi en iren bewegungen eriner si en Dimitri. Si est wash, sagt ene. Gut. Ein André opt si chauffogene vorsi. Jetstuarten wir darauf, das der Alpha ange rankommt. Der enfuresit in messe und prüft die scharf en seinem Domain. So der so at si Gaber fült. Morrison at Josa, wir sollen dafür sorgen, das Blake lede, nicht wahr? Terror pacte si, al die Klinge naer kommt. Bit, ken sorge, lib. Wir machen es schnell. Dan kommt das Knuren. Tief, urtumlich, manchlich, et vibrir durch den Boden und ihren Rücken hinauf. Die Mane erstaren. Ich dacht, du attest Josa, verwandelt sich nicht mehr, flüsterene. Al die Klapp, mag dich bere. Aus dem Chatan tritt ein riesige Wolf ienes Licht, grosse als Uvor. D'un Klefel wie Roche. Bernstein Jean, auf das Messe en irer kele Gerichte. Na, der enfuré und sankt die Klinge nicht. Siemal et néant, was da aus der Goss je krochen kommt. Der Wolf tritt vor. Die Mane bewegen sich, instellen si. Du erinnerst dich, wie das läuft, nicht wahr? Noch ein Schritt, und si stirbt. Dimitri haltant, die aux gens auf die Klinge gerichte. Drei Wandler, ein manchliche Schild. Folgend wirst du teint. Du verwandelst dich zurück, langsam. Dan redan wir über Vergeltung. Nel sit die Spanu in seinem Körpe, wut, die gegen zurückhaltung Dimitri, nicht. Der Mann schleier mit dem Andrücken ienes Gesicht, ihr Kopf schnell zurzeit. Al die Klapp. In diesem Moment raste Dimitri aus. Stürzt sich nach vorn, nicht auf den Enfuré, sondern auf den Mann links von Yachem. Das überraschend Moment gib Yachem den Vorteil. Zan schlagen zu, Blut spritzt, K.O. bricht aus. Der Enfuré dreht sich das Messe furenant atem zug vergessen. Erreicht. Dimitri last von seinem ersten Ziel abe und schwankt zunel erom. Der dritt Wandler beginnt sich zu verwandeln, aber Dimitri pflü durch Yachem durch, alwer nicht, nur auf si konzentrier. Der Enfuré hebt die Klinge, aber Dimitri ramt Yachem. Si krachen in Kisten, das Messe klirt zu Boden. Al drei Mane verwandeln sich jetzt, knochen knacken. Körpe donnant sich, aber si sind kleine. Dimitri kämpft wie besessant, wild und prasis. Si greffen Yachem je minsamment, schnappen nach sen en benant, versuchen, Yachem zu voll zu bringeant. Der Boden y est volé blu. Et nicht d'avonsin, das mest von inan.
Enenash dem andrangératan si ienes wanken, inken, Geschlagen, Nurder en fure ist no kubrig. Knurt und wecht zum fanste zurück. Verschwinde in der Dunkelheit. Dimitri schwankt, Blüverklept Saint-Fel. Macht enan schritt auf nel und bricht zusammen. Dimitri. Nel rest sich von den beschädigten Fessen los und fällt auf die Knie. Sen Gestalt beginnt sich zu verandern. Moments paté nackt und blühten auf dem Beton, blass, still. Dimitri, flüster si und wiegt seinen Kopf. Iran drücken nützlo auf die schlimmsten Wunden. Wasch auf. Sen aux flattern auf, un scharf. Sit si bonnement. Nel, was ist mimir passier? Ich erinnere mich, dass ich wutan war, und dann. Du wüsstest nicht, fragt si Fassinslo, von der Wolf sach. Du wüsstest wirklich nicht. Stöhnt, versucht sich auf zusetzen, bricht aber wieder zusammen. Dies Mané, si kannten mich. Si sagten. Du blühtest zu stark, interbricht Nel. Ich muss dir il follen. Nel, flüster sen enfin deir. Was, wenn si recht haben? Was, wenn ich wirklich ein Monster bin? Nein, sagt si heftig. Der Mann, den ich kenn, ist gut. Ist gütig. Du hast gerade alle riskier, mich zu retten. Ihr Stimme bricht. Ich lieb dich, Dimitri, ou Hiroshime du Warst, ou Hiroshime d'un ennemi este. Sen ogen wetten sich lecht beui irem gestandni, aber bevor antworten kann, verdrean si sich nach un temps und wird schlaf in ihren Armen. Ilf. Schret nel in das lere lagero. Je m'en sol un elfen. In diesem moment si das gerosterer auto, die drossen vorfahren, je voll von schnellen Schritten. Ist hier, ruften Stim. Drei gestalten in Masse geschneiderten en Urgence Turmen durch den Engang de Lageros und bewegen sich mit der Gleichung Robtierhaften en Muidai Mané, die Siange Griffen retten. Aber dies ne enkemlinge mustern den Rom mi professionelle Effizienz, Irogen eften sich sofort auf Nel. Alpha, der größte der drei, in man Missil Bernem a und kalten blanc aux gens, stürmt vorwar und lasst sich neben ihnen auf die Knie fallen. Blake, kannst du mich hören? Bit elfen sien, köcht Nel. Verblüte. Wir müssen jachen in ein Krankeno bringen. Krankeno? Die Frau in der Gruppe, blond mich scharfen zugen, sit Nel nichant. Wozu? Was menon si mi wozu? Fragt Nel. Stirbt. Der Alpha brochte et manchant Krankeno nicht. Sagt der Drittmann, Junger, Midrat Gestelbri und Tene le dernier actantach in den Andan, Abfalig. Nel versus Terne, Nash Dimitri zu Greffen, Senan amen zu Rufen, aber der Silberarige man schiebt si bezet. Obwohl, far der mider actantach fort, vielecht könnten wir den Prozess etwa beschleunigen. Wenn es auf six Ratsitsu notaban schaffen könnte, würden das ereblich sparen. Die Aktionar werden ruhig. Dies Leute sind verrückt, murmelt Nel, aber dann sieht die Frau en Spritz aus ihrer Jack und rammt sie direkt in Dimitris Brust. Nein, krecht Nel, aber plötzlich schnappt Dimitri nach Luft und setzt sich auf Rechten, sen ogen ressen mir Schreck an der Klaret auf. Die drei ne enkemlinge negen sofort synchron ihr Köpf. Alpha, sagen si oui aus seinem Mund. Willkommen zurück, sagt der mider actantach und sieht Dokumentero. Wenn ich nur schnell ihr Interschrift ante diesen Fusionsvertrag bekommen könnte. E-mail willen, explodir Nel, ist verwinde, lassen si jachen in Rue. Aber Dimitri blinzelt, wirft einen schnellen Blick auf das Dokum, und singans auftreten verander sich. Was zum Teufel, Malcolm, knurrt und zerest die Papier. Diese Vertrag ist absolute Mist. Was hab ich dir über geschafft mit der Vorgruppe Josa? Du musst si an den Eiern packen, sonst blüten si dich aus. Malcolm blinzelt et toi weg, das tranan der erlechteren könnten. Oh, Gott sei Dank sind sie zurück, Alpha. Wir waren so verloren und si. Du bist ein incontenté idiot, Malcolm, far Dimitri kalt fort. Aber Sir, W.O. waren si? Was ist passier? Wir haben monatlang gesucht. Geh dich nicht an,
Schnede Dimitri Yachem Eskald das Warabé. IST et nicht d'un job, so et toi vorers u wissen, en stat interer dum fragens u stellen? Die froh nicht zart. Alpha, jetst, da sisichum dies drei jecumer aben, oas solen wirtin. Schlagen wir Zurück, statuirant wir in exempel? Wir müssen en Botschaft sanden, stim der Silberarige manzu, den andran ruden zejan, oas passier, ou si un ienes visienemen. Nel ad das Gefühl, Franz Ubeobactan, und das Tusioch, den Diesekalt, bereknand man, der Befehlerteit, isteniment, den si der erkennt. WOIST der Sanftmensch, der iraban vorgelesen hat? Was machen wir mit dem Manchant? Fragt die Frau plötzlich und sagt offnell. Dimitris Blick schnellt zuir, und für einen kurzen Moment, en halb Sekund, toi über Saint-Gesicht, aberdan, escortir si nachos, sagt Tonlo, sort dafür, das si die je maltin cerclaringen interschreibt. Warte, nel will nach Yachem Greffen, aber und zien si bere auf die Fuß. Als UNM wartanden wagen geführt, blickt nel vers Wefeld zurück. Der Mann, in den sich verliebt, der sanft, vers Loren Dimitri, der ihr morgen café macht und sich Monsieur. Hoffmann sort, at genosoguni existir à ben Conan. Epilo. Zwei Wochen fühlen sich en Wisweijar. Nel start in ihr Spiegelbild im Badzime und erkennt die Frau comme wieder, die zurückblickt, Dinkleringe, Schlafar, ein paar fin de mer. Das Ganzos adversucht, si u futern, 7 heures je gangeant IST. Sogar monsieur. Coep at kex je bracht und stand un beolfen in irertur. Wir vermissene, si und Dimitris usamens UCN, at missis. Chen sanft josa. Soin neter jungerman. Nel schluckt den Kloss in irem alsinate. Oui sagt man je mandem, das man en man troer, der vielecht ni existirat? Verschwan on einwar, nurein en waldstim stand am naxten morgen vor irertur, bewafne mi je maltin cerclaringen und vertrolich case vribaringen. Hier interschreiben, und hier paraffirant. Ein dankeschön für ihr Diskretion en zalum ihr chien auf ihrem Konto. Nützlich, Gia, aber si füllt sich dadurch billig. Os gelöscht. Kein war von Yachem. Der en sich Silberstreff, ihr Job. Dank Black Überarbeitung ihr le Banslof at si en stel BUI ene renomiertant marketing firma bekommen. Aber erfolg füllt sich Holland, wen man niemanden hat, midem man Yachem telankan. Ihr Tage verschwimmen zu Meeting und E-Mail, und taban, alsinach enem wetran l'enjantag des sautins à l'OBSI interessir nachos gay, öffnet der E-Mail senschleusan. Regen strömt in unoferlichen bachant erab, dieselbar, die sisus amange bractat. On nach Südanken, trajan irfusi o anderin, nicht nachos, Südergas. Si est eklené, al sisi nerinran hat. Schmutziger. Nurein schmale durchgang zwischen Gebodan, unofalig, o sedas er alle veranderat. Sistet geno an der stel, an der si yachen je fin hat. Regen durchnast irjak. Wiat si an Conan, das derman, derrière usamanges inkensas, vers Laurent, vers letzlich, ein wirtschaft chewar, ein übernaturlich wezan. Und doch at si selbst damal et toi j'espure, en anziangskraft, alwer bere wichtig. Waran sinurnel di ist, gewöhnlich, das Madchen, das zur falschen Zeit am falschen Ort warund dem das erzwöllig gebrochen wird. Der Regen hört plötzlich auf si zu prasseln, obwohl si Yachem imenok sich platzschernört. Si blinzelt, wer wird. Da ist in Regenschirm über ihrem Kopf. Si dret sich langsam angstlich wordem, was si fin den wird, oder schlimme, was si nicht fin den wird. Aber ist da untalten schwarzen Regenschirm über si bed. Saint Arieste Curzer, Fachmanich gestilt. Ist glatt rasière, tragtenant en transit farbenant en zug, der warchenlich mer coste à l'irmiette. Aber senojan, diesenjoenlichen bernstenojan migoldenans sprankeln, sind geno dieselben. Du bist imenok hier, sagt sanft, sen stim schmerzlich vertro. Sisukt miden schultern, die ke le sujet Gia, nun, murmelt si, nur für alfal. Et toi oui of nu uber Saint-Gesicht, aber si wapnet sich d'ajjan, gegen Yachem. Das letzt mal, al si diesen mansa,
Jingeerweg, on sich Udrein. Also, sagt sie und fin der Stim wieder. Du erinnerst dich also en aller. The Guerre. Jia, Jibernach enem momenzu. Das tu ich. Gut. Si schankt Yachem ein Klein, je kalt la chaîne. Praktisch, Menich, für all dies Geschäftsabschluss, für deinen Partner dich zu enchaînant. Saint la chaîne spannt sich zu etwa nervösem. Jia, sagt ich nehme an. Regen trommelt gegen den Schirm und schafft en private Welt sierum. Sieht si aufmerksamen. Oui est dire ergangeant? Fragt Nun, ich würden well nicht en für, das ist also schon malwas, antworte si, was Yachen zusammenzuken last. Nel, et mir so unanlich leid, was in jeune nacht passier ist. War Alain men schuld, das du verletzt wurdest, wenn ich geustat. Weist du, was mer je t'en hat, alvon diesen manern je pacte zu werden? Interbricht si Yachen. Dai tatsach, das du danach en fak verschwunden bist, ohne in war, ono schnur ein auf wiedersehen. Schmerz blitzt über sein Gesicht. Et mir leid, sagt wieder, und si gloi Yachem, das ernst main, was irgendui nok schlimme macht. Alichmi ul menan erinrangeant auf wascht, warich bezor. À l'armière, genos usin. Oui at-ich allé vers Gessen Conan? Atmir das angetan? Far sich mi en durch dayar. Ich hab nicht viel Freund, nel, aber ich hab des manches find. Ich war mir nicht mal sicher, ob ich menem et je n'en rudel trop en compte. Ich müsste verstehen, was passier war, bevor ich dich wieder sa, und ich. Bricht abe, streckt dai an zu irem Gesicht aus, bevor si zurücksi. Ich wollt dich von oldem fernalten. Ich attend gst, wenn je m'en vermutant urd, das du mir wichtig bist, urden si versuchen, dich gegen mich zu benutzen. Wider. Dai offrichtike in sen Stim berur et ihr, aber si urd zu serverletzt, mir dekun so lecht fallen zu lassen. Du attest en rufen Conan. Si söfst. Und riskiren, das je m'en miteur? Aller iren überrachten aus Druxit, für zu. Jia. Stelt sich ich bin in bischan paranois. Jetzt, omen erinrangeant zurücksint, ich. Das brun emissich, an der Spitz du sein. Richtig. An der Spitz. Si chutel den Kopf. Du hast also den erinrangeant zurückbekommen und dich daran eriner, das du irgendin grosse Konzernchef bist? Ich hab mich daran eriner, das ich en manche d'un bin, interbricht und ken davon besoin des gouttes. Sen aux gens verdinkeln sich. Ol dies dinge, dai du ingene nach tuber mich gerast? Sisintoire. Si strekt dai an nach Yachem aus, on nach zudanken. Irandof senem armchen Yachen zu beruijan, und si tuberach tuber dai berurin aus. So urdig verflucht, klarer. Verflucht? Men erinrangeant zu verlieran. War in fluch. Oui. Magie? Fragt nel. Aller nicht, fusi zu. Magie est real? Sen lipen versien sich zu enem clénant, fast amusiertant la chaîne. Nun, oui dachtest du, hab ich mich in enan Wolf verwandelt? Jia, à propos, the Gersi. Ieste das en sach, dai du regel massig kannst? Saint la chaîne verschwinde wider. Jia, sagt vorsichtig. Ich bin in Wandler. Ich bin in Mann, aber ich bin auch nicht, oder in tei von mir ieste nicht. Nel danktan ol dai d'un zurück, dai si en Yachem verwir treten. Saint je pragte juruxin. Daiar, oui manchmal knurt, wen frustriroir. Jia, sagt silençam. Das past irgendouis usamen. Beobacteir réaction genoux. Sturt edich? Nel schno. Bist du dessalb hier? Farsi Yachenan. Bezor, ich könnte je mandem d'un jeu veratan. Nein, sagt Dimitri Schnell. Darübe mach ich mir ken sorgent. Ich vertro de hier au Ruber maxt du dir dan sorgent? Atmet tiefein. Du must verstehen, das ich kein gute Mensch bin, nel. Nicht wirklich.
Deshalb wurde ich überhaupt verflücht. Fahre hervor, bevor sie en interbrechen kann. Men ex verlobt, mider ich mich, das muss ich gestean, nur verlobab, ihre Familie interdrück zu setzen, en risigeant Geschäftsvertrag zu interzeichnen, at mich verflücht, nachdem ich Schluss gemacht habe. Silies mich enfurant und in diese Stad absetzen, dami mich niemand finden würde. Nel versier das Gesicht und altine. Entschuldigung, sagt sie. Ich überlege nur Gerard, ob du verdiast oder nicht. Ein überrascht la chaîne en fariachem. Wahrscheinlich schon, j'beerzu. Nachdem ich men erinnerungen zurückhat, hab ich nachgeforscht, was Sheila jetant hat. Der Fluch war so angelö, das nur gebrochen werden konnt, wenn sich je m'en wahrhaftig in mich verliebt. In mich, on mein Geld oder men macht oder menan en Fluss. Si war überse, das nimal passieren würde, das ich für immer so feststecken würde. Nels pur, wir da itziens Gesicht steckt. Oh, alichin diese gas lagun du mich je fin dans hast du Josa. Ich eriner mich, was ich Josa hab, interbricht si jachen seufzant. Sid bui irem tonfal niedergesklagen aus, sen schultern cinquen lecht. Richtig, sagt vorsichtig. The guerre, dan fragt Und jetzt? Glaubst du könntest mich vielleicht mider seit ime noch lieben? Jetzt, Daich. Das hier bin? De te auf sich. Das hier? Wiederholt Nell. Ich bin ime noch all dies schrecklichen Dinge, da ich vorher sagt da wort kommen jetzt schneller. Ich für ime noch en knallhart Firma. Ich treff ime noch antche d'argent, da manchant vers letzen. Ich bin ime noch un geben vondran, da je noso rücksichtslos ich. Aber da ist, Nell, das ich mich jetzt daran eriner, wie ich war, ich bui dir war. Und ich möchte diesen manchant vielmehr. Nell spür, wie sie weird, und schno. Na und? Du willst, dass ich d'un moralische Kompass bin? Nein, Nell. Sens Team weird leiser. Ich will, dass du mich ime noch liebst. Ich hab dich vermisst. Ich kann nicht zurück zu dem, wie vorher. Nicht mehr. Nicht, wenn ich weiß, wie es sich anfühlt, wenn je m'endem wie dir je liebt zu werden. Du meinst arm und durchschnittlich? Scherst si schwach. Ich mein selbstlo, sagt und hebt dayand, mir regenas aus dem Gesicht zu strechen. Und mutig. Gütig. Saint-Domaine faruber iren wangenknochen. Und sehr schön. Nel spür, wie sich tranan inter iren aux gens sammeln, und si blinzelt si wutan zurück. Urzu, sagt si mi sich restim. Wir haben dies sachange fangeant, al du nicht du selbst warst. Aber den erinnerungen in jetzt zurück, und irgendoan wirst du erkennen, das du in dies glitzerwelt von dir jurst. Und ich. Daran jeste nicht glitzernd, interbricht si. Nicht und dich. Sen lipen fin denir, warm und vertro und verzwefelt zugleich. Kust si oui einer trinkande, der Luft finde, oui je mens, der nach langer abwesenet nach auskommt. Ich lieb dich, flüster Der Fluch jeste je brochant, veille du mich je liebt hast, ich nicht anzubieten atose mich selbst. Jetzt hab ich alle und das en sich, was ich will, bist du. Si blickt zu jachem auf, zu diesem Mann, der sowohl Dimitri aloch Blake jeste, sowohl dai vers Lorenzel, dai sin enegas fan, aloch dai machtig Kreatur, dai jetzt vor irstet. Gib mir en chance, flet les. Nur noch en chance. Und trotz allem, trotz des Schmerz der letzten zwei Wochen, trotz der Komplikationen, dai lieb zu jachem mi sich bringeant weird, stellt sich schnell auf dai ze anspitzen und drückt ihr Lippen erne auf sen. Der Regen fällt weiter herum, aber keine von bedan bemerkte. In diesem Moment, in diese ein barangas, in der ihr Geschichte begann, sind sie dai en zigen bedan manchant auf der Welt, das Madchen, das enan Wolf fan, und der Wolf, der Saint fan. Dank für Zuskoan, löt. Enan Kommentar zu Interlassen, interstützt dies Video wirklich sehr. Wenn euch die Geschichte also gefallen hat, lasst mich euren Lieblingsmoment oder Lieblingsita un temps in den Kommentaren wissen.
der besten Antwort Chankichenan Monacostan Losen Zugang Zumenem Patreon, WOIR Bonus Geschichten und Exklusiv Senen Finde, Dein Irjandwo sonst Jeteit werden. Off, Euchbal dors UCN.